Ufdai Schulte. Ich bin bere involvier, und ich wer nicht zulassen, das erinen oder den Gingen wetu Marie-Jane blickt nach temps und verarbeitet sein Wort. Victor Ruiger, feste ton geabeier en Gefühl der sichere, das si set jaren nicht mehr gespurat. Obwohl irankong vor Damien imenoch anielt, began en fin kofnun zu axen. Vieleich, nur vieleich, retten si en chance, senem chatan zu ontkommen. Im lof der Tage fandas le ben in Victor au senen angenemen rythmus. Marie-Jane und die Gingen gewonnten sichen, und das Gefühl der sichere urgeden Tag starke. Denok verlies die Bedrohung durch Damien i wirklich Marie-Jeanne Gedankan, en standig Sorge, die en irem erzen nagt. Victor Inggen war entschlossen, si jeden Preis zu schützen. Aber erust, das die Dinge noch lang nicht vorbei waren. En nacht, nagdem die Gingen jenes bet gegangen waren, war Victor in der Küche und macht als en les klopfen an der Türurt. Jeltine und blickt auf die Uhr. Könnt die Stand zu besuch kommen? Ging les zur Tür und spat aus dem Fenster. Sah nicht, aber dann klopfte wieder, lotte und entdrangliche. Post, als langsam die Tür öffnet. Voriem stand die letzte Person, die wartet. Damien. Der Mann war groß, mienem scharfen, en schüchtern den Blick und enem grinsen, das Victor en schochoer über den Rücken jagt. Kann ich Ihnen helfen, fragt Victor und versucht, sen Stimme ruhig zu halten, obwohl die Antwort berekant. Ich glaub schon, antwortet Damien. En Sie nicht lachen auf seinem Gesicht. Ich such men Frau, Marie-Jane, und men Kinder. Ich weiß, dass Sie hier sind. Victor spürt das Gewicht diese Wort. 5. Marie-Jane hat recht gehabt. Damien hat sich gefunden. Ich glaub, sie ihren sich, erwidert Victor und hielt Damien Blick fest. Hier ist niemand, der Vorgemandem wegloft Damien tranaer, sen aux gens verantan sich. Spielen wir kein Spielchen, Altermann. Ich weiß, dass sie hier ist. Und wenn sie glauben, sie können mich daran ändern, zurückzuholen, was mir gehört, liegen sie völlig falsch, sen Stimme war kalt, jedwar wie en Drohung. Victor hat met tief durch und wegert sich en schüchtern zu lassen. Marie-Jane jet nirgend mi inen, Damien. Si haben hier genug getan. Si und die Gingen sind hier sicher. Und ich werd nicht zu lassen, dass sie das ruinieren. Damien lachen verso sich zu einer Grimace. Das dacht ich mir, murmelte zogenen ein Slag aus seiner Jack und drückt jen Victor in die Hand. Betrachtant si das als ihr formell Mitteilung. Ich hab mehr Mittel, als si sich mal vorstellen können. Das wir für sie nicht gut an Victor öffnet den Anschlag misitern den an den und entulten Gerichts vorladen. Damien versucht, das alle nicht sorgrecht für die Kinder zu erlangen, indem beotet, Marie-Jane c'est psychisch labil. Ich werd das vor Gericht klaren, antwortet Victor und versucht, mutige zu klingen, als sich fühlt. Marie-Jane hat recht, und ich bin sicher, ein Richter sie durchschauen. Damien lacht trocken. Sie sind mutig, das geb ich ihnen. Aber sie werden auf die Art lernen, das löt wie ich me bekommen, was sie wollen dret sich zu joen, und warfenen letzten Abschiedsschuss über sen Schulte. Grüßen Sie Marie-Jane von mir. Sie weiß, dass sie sich nicht vor mir verstecken kann als Damien in der Nacht verschwand, stand Victor an der Tür und spürten tief Furcht. Müsst schnell handeln. Marie-Jane war in echte Gefahr, und Damien drohung war viel ernste, als wartet. Victor verbrachte den Rest der Nacht wasch und dacht über seinen nächsten Schritt nach. Früh am nächsten Morgen, bevor Marie-Jane aufwacht, fuhr in die Stadt, sich ernemi enem en Walt zu treffen. Der en Walt war ehrlich zu ihm. Damien hat betrachtlich Mittel und könnt vor Gericht en günstig Urteil erhalten, besonde beotet, Marie-Jane se on gringe floen. Aber was können wir fragt Victor frustriert. Marie-Jane ist geflohen, weil sie misshandelt hat. Zal das den gar nicht, der en Walt selbst und schüttelt den Kopf. Wir brochten konkret Beweis, Victor. Irosage Alain könnt on Beweis nicht ausreichen. Wenn Damien gut en Walt hat, und chanso,
könnte das Gesetz leit gegen sie verwenden Victor kehrt entmuti, aber entschlossen nach aus Zurück. Wird Marie-Jane und die Kinder schützen, auch wenn noch nicht wusst, oui. Als in die Küche kam, fand Marie-Jane beim Frühstück machen. Sie lächelt, als sie jensa, aber Victor Gesicht wird ernst, da wusst, dass Damien besuch nicht Joem halten konnt. Marie-Jane, begann und setzt sich an den Tisch. Damien war letzt Nacht hier la Chaîne verblasst sofort, ihr Gesicht wird blass, als sie sich an der Arbeitsplatz festhielt. Hat un jeu findant, flüstert sie misitern d'estime. Victor nickt und schluckt den Kloß in seinem Hals. Weiß, wo sie sind, Marie-Jane. Und hat ein Gerichtsvorladen mitgebracht. Versucht, die Kinder zurückzuholen Marie-Jane bedeckt ihr Gesicht mit den Händen, ihr Schultern zitterten, als sie gegen die Tränen ankämpft. Ich wusste, wird nicht aufgeben. Bekommtime, was will, Victor. Ich kann nicht gegen jen kämpfen. Ich hab kein Geld oder Reflux. Ihr Stimme war volé vers Flung. Victor legt ihr tröstend an auf die Schulter. Ei, sehen Sie mich an. Wir werden das nicht zulassen, okay? Wir werden kämpfen. Der Anwalt sagt, wir brauchen Beweis, et toi, das dem Gericht seid, wirklich ist. Ich weiß, fühlt sich möglich an, aber sie sind nicht allein d'amis Marie-Jane s'assuyait auf, ihr Gesicht tran verschmier. Ich will nur, dass men Kinder sicher sind, Victor. Sie sind alle, was ich hab. Und sie werden sie nicht verlieren, antwortet fest. Nicht, solange ich hier bin Marie-Jane nickt und versucht, sich zu beruhigen. Aber selbst als Victor sie beruhigt, wusste dass die Zeit knapp wird. Damien war ein unerbittlicher Mann, der nicht so leicht aufgeben wird. Victor verstant, dass dies die größte Herausforderung sein wird, der gegenübergestanden hat. Victor verbrachte den Rest des Tages d'amis, über ihr nächsten Schritt nach Süden kennen. Wusste, dass der Kampf mit Damien mehr als nur ein Rechtsstress sein wird. Damien war manipulativ, mächtig und bereit, als Ressourcen einzusetzen, die Kontrolle über Marie-Jane und die Kinder zurückzugewinnen. Victor wusste, müsste einen Plan entwickeln, sie zu schützen und Damien waren Charakter zu entlarven. In diese Nacht, nachdem die Jean jenes Bett gegangen waren, saßen Victor und Marie-Jane zusammen im Wohnzimmer. Ein Schweigen lag zwischen ihnen, als sie beide erkannten, dass sich alle ändern würde. Wir müssen schnell etwas, begann Marie-Jane, ihr Augen auf den Boden gerichtet. Damien wird nicht warten. Wird das Leben unerträglich machen, bis bekommt, was will ich weiß, antwortet Victor nachdenklich. Der Anwalt sagt, wir brauchen Beweis, et toi, zu sehen, dass ingenieur ist, sich die Gens zu kümmern. Aber ist schwer onzegen oder Dokument. Marie-Jane bis sich auf die Lippe, sichtlich tief in Gedanken versinken. Sie gert, bevor sie sprach, ihr Stimme fast flüstern. Victor, Égypte et toi, dass ich nie demandé mehr hab, begann sie, ihr Wort schwer von beagen. Als ich mit Damien zusammen war, hat mich nicht nur bedroht. Benutzt aufnahmen, Video, Dinge, zu donnant mich gesoingen hat. Bewar si auf, mich zu kontrollieren. Victor Stirn legt sich in Faltan, als die Traguet ihrer Wort spürt. Sa Marie-Jane an, die sichtlich benruhig war. Aber bemerkt auch etwas Neues in ihrem Ausdruck, einen Finken entschlossenheit. Wenn wir dies Aufnahmen bekommen könnten wir beweisen, was getan hat, schlug sie manifeste, aber leiser Stimme war. Damien wird niemals wollen, dass das an Licht kommt. Wird seinen Ruf ruinieren. Aber wenn wir dies aufzeichnen retten, könnten wir vielleicht endlich den Spies andrehen Victor schwiegen Moment und das über die Konsequenzen nach. In Damien privat berecken zu brechen oder zu gang zu seinen Akten zu erhalten, riskan. Aber wusste, dass sie uns solch Beweis vor Gericht kommen Chance retten. Wie können wir das tun, fragt Victor schließlich mir ruhig, aber entschlossen Stimme. Marie-Jane atmet tief durch. Ich weiß, dies Dinge aufbewahrt.
Als wir noch zusammen waren, at en Joem Bureau Imos. Dor la gert alle, was priva alten Walt sieltine, ihr Steam zitert leit. Ich hab kenan Schlüssel, aber Saint assist, Calu, könnten haben. Damien vertrotiem in allem. Wenn wir Calu über the Jean kenan, zuelfen, könnten wir bekommen, was wir brochant Victor nicht unterkannt, was auf dem Spielstand. Calu wird senen Job, vieleich sogar sen sicher riskieren, indem inen alf. Aber Victor sadai vers Weflum in Marijan au Jean und Wust, simusten et versuchen. War jet toderni. Lassen si es un versuchen, sagt Victor fest. Ich wer denen weg finden, mi diesem calusus prechant. Wir brochant dies bewez, und wir brochant si schnell Marie-Jane sayenan, überrascht von seiner Entschlossenheit. Obwohl Victor alterwar, waren Saint-Mut und sen Entschlossenheit unerschütterlich. Si la Schelt, en klein, Hoffnungsvoll la Scheln. Dank, Victor. Ich weiß nicht, wie ich das und si geschafft hat, sagt Simi von emotionant erstikte Stim und drückt sen an zur Unterstützung. Ken Sorge, antwortet und drückt ihr an zurück. Wir schaffen das zusammen in den folgenden Tagen begann Victor, en plan zu schmieden, sich calus unaern. Durchenig nach Forschungen erfuhr das calu ofig en Café in der Stadt besucht, und Victor beschloss, dies als sen Chance zu nutzen. Inter en Letung des Anwalt bereitet en Strategie vor, en calus appellieran, in der Hoffnung, zu sehen, das furien vieleich en oswegaus Damien Griff 50, inen zu helfen. Am nächsten Nachmittag betra Victor das Café und spürten Mischung aus Anspannung und Entschlossenheit. Entdeckt calu en enem ektisch, der of senem en discrolt. Tief durchattement, naert sich Entschuldigen si sind calu, richtig, fragt Victor und stellt sich vorien. Calu blickt auf, überrascht von der Interbrechen. Fragt, antwortet ministrois schemton. Mein Name ist Victor. Ich bin en Freund von Marie-Jane. Wir müssen reden, sagt und yelt sen stimles. Beui der Erwanung von Marie-Jane namen wet an sich calu aux gens, und blickt sich nerveux offensichtlich besor, das je m'en mi Victor sprechant en könnt. Nach pos sankt sen stim und bet sich vor. Was wollen si, Victor setzt sich genube und bet sich leit nach vorn. Wir wissen, das Damien bewes für die Drungen auf bewartet, die Jean Marie-Jane os gesprochen at aufnahmen, Video, Dokument. Wir brochant dies bewes, si und ihr Kinder zu schützen, sagt vorsichtig und studiert calu Erection. Wir wissen, das si Zugang zu diesem Material haben calu Gesicht wird blass, und rutscht un beaglich unter. War klar, das je no wust, von Victor sprach, aber verstan auch, wie je farlich dies 50. War in seiner Loyalitas u Damien je fangeant, aber in senen aux gens flackert en Kong. Ich kann das nicht tun, flüstert calu und vermier Victor Blick. Wenn Damien das finde, bin ich le dit calu, sisu, sagt Victor. Sen stim war ruhig, aber über the Jean. Wenn si Damien weterin elfen si nur, senen missbroch fort zusetzen. Marie-Jane flit hier le ben und die sichere ihrer Kinder. Das ist ihr Chance, das richtig zutin. Und lassen si michinen sagen. Damien wir qu'un problème d'ami haben, sich gens si wenden, wenn past calu blickt nach un temps, bis sich auf die lip, sich lichen unterjurissen. Victor kon den inren camp auf senem Gesicht sehen. Ich werd darüber nachdenken, sagt calu schließlich, sen stim kummerbar. Aber ich kann nicht versprechen Victor nicht, wissant, dass dies das Beste war, was im Moment offen kommt. Wir haben nicht viel Zeit, calu. Danken si schnell nach. Drant bevor auf stand und calu missenen gedanken rangeant lies. Die folgenden Tage waren von Kong erfüllt, als Victor ofnen en ruf wartet, der nikam. Jeden morgen spürte en waxant Gefühl der Furcht, wissant, dass die Urtigt und Damien nicht so leit aufgeben wird. Marie-Jane spürt die Anspannung ebenfalls, obwohl sie versucht, en tapfer Gesicht zu machen, sich darauf konzentriert, seit mir ihren Gingens zu verbringen und ein Gefühl der Normalität zu schaffen. Aber Victor kon die Sorge in ihren Augen sehen. En aban,
Nagdem dai Ginjan Ienes Bet Jeganjan Waren, Sas Victor Lezan im Wonzimer, als das Telfon Klingelt. Schrakoef, Saint-Erzrast, Ewarspat, und Nurwonij le Twurden dies Stind en Rufen. Mienem Gefühl der Voranum Erden Eure Victor hier yeste Kalu, Kamen Flustern vom Androend. Wir müssen un Treffen Victor Spurten wel der Erlechteren, bemerkt aber schnell die Dringlichke in Kalu Oton. W. und Morgan, im selben Café Wisuvor. Kommen Sie bitte Alain, ich will nicht, das je m'en et toi bemerkt, antwortet Kalu schnell, bevor reflekt. Victor yel den enen moment lang und spurten wel von sool en Kong als Hoffnung. Dies Treffen wird enschädensen. Wenn Kalu beschloss, ihnen zu helfen, können dies der Durchbruch sein, denn sie brochten, Marie-Jane und die Ginjan zu schützen. Aber ustoch, das Risiko noch größer sein wird. Nächsten Morgen macht sich Victor auf den Weg zum Café, Kopf vollege d'encan darüber, was sich abspielen könnt. Als entra, entdeckt Kalu in derselben Wisuvor, mi gesanktem Kopf sitzend. Victor naert sich les und spürt das Gewicht des Augenblick. Kalu, sagt und setzt sich gegenüber. Haben si et toi je findan, Kalu blickt auf, sichtlich nerveux, aber in seinen Augenlagen entschlossenet, die Victor zuvor nicht gesehen. Atmet tief durch, bevor sprach. Jia. Ich habe geschafft, in Damien Büro zu kommen. War nicht einfach, aber ich konnte nicht der Aufnahmen und Dokument sammeln, mi donnant Marie-Jane prestat schobenen kleinen Ordne über den Tisch auf Victor zu. Victor nahm den Ordne von Kalu und spürt sein physisch und emotional Gewicht. Sind dies Aufnahmen genug, ien zu belasten, fragt mit dringliche Stimme. Kalu nickt und yelt sen Stimme Jia, Damien hat alle auf Josekne, die Kontrolle über Marie-Jane zu behalten. Égypte direct Droungen, Belediginjan, Sogar gestant Nice, hier le ben ruinirat. Das sollt ausreichen, zu segen, was führen man jeste Victor Sadai en Kong in Kalu Ojan und streckt die en Daus, ien zu beruhigen. Si haben das richtig jetant, Kalu. Dankinen haben Marie-Jane und die Kinder endlich en Chance. Wir werden dies bewes sorgfältig verwenden, Kalu nicht leit, Saint-Gesicht sichtlich erschütter. Alten si enfak menan amen daros. Damien kann unerbittlich sein Victor nicht und verstan Kalu en Kong. Rust, das Damien nicht auf sich beruhen lassen wird, wenn entdeckt, das die Kontrolle über Marie-Jane verloren hat. Aber in diesem Moment spürt Victor eine Hoffnung. Hat den Schlüssel, Damien zu voll zu bringen, und Rust, müsst schnell handeln. Ich werde das sofort zum Wald bringen, sagt Victor und stand vom Tisch auf. Und wir werden allein, si zu schützen. Donc, Kalu nicht erne und sa Victor schwejanzu, das Café verlies. Den Ordne fest inclamernt, füllt Victor, als ob sich das Blatt für Marie-Jane und ihr Kinder endlich wandet. Aber ustoch, das Damien en Niederlage nicht so einfach nehmen wird. En letzte Konfrontation chien vermedlich. Zurück erklärt Victor Marie-Jane alle und sagt ihr den Ordne mit den Beweisen. Als sie in den Anden yelt, fühlten sich ihre Jean Mischung aus Erleichterung und Tankong. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll, flüstert sie, ihr Ansitterten. Kann das ein wirklich retten, Victor nicht übersichtlich. Dies Aufnahmen sehen Damien war Natur. Wir werden sie zum Wald bringen, und kann sie vor Gericht verwenden, sich herzustellen, das Damien almacht über sie und die Kinder verliert. Marie-Jane atmet tief durch und drückt den Ordne en ihr Brust. Sie haben keinen, viel mir das bedeutet, Victor. Zum ersten Mal hab ich das Gefühl, dass ich tatsächlich entkommen könnt, Victor legt ihr tröstend an auf die Schulter. Das ist noch nicht vorbei. Damien wir noch versuchen zu kämpfen, aber jetzt sind wir starke. Wir werden weiter voranschreiten, und wir sie nicht mehr kontrollieren können. Marie-Jane nickt und versucht, ihr Tränen zurückzuhalten. Der Weg vor ihnen war immer noch ein Jouis, aber zum ersten Mal seit Jahren spürt sie einen Hoffnungsschimmer. Am nächsten Tag Ginjan Victor und Marie-Jane mit den Beweisen zum Büro des Anwalt. Der Anwalt, überrascht von der Manche des Material,
begann sofort mit der Strategie für den Bevorste an den Rechtsstreit. Mit den Aufnahmen und Dokumentan in der dat Mary Jane handlich en réelle Chance. Aber Damien waren gefürchtete Genie, und Victor Rust, das nicht und Camp aufgeben wird. Das Leben in Victor aus wird angespannt, als die Erneuerung nahe rückt. Mary Jane tat ihr best, für die Gingen ruhig übleben, aber Victor kon die standig en in ihren Agenceen. In der Zwischense arbetet der Anwalt unermüdlich, aber die Zeit fühlt sich wie ein Fin. Dan andert sich alle. En morgen, als Mary Jane das Frühstück macht, klingelt das Telefon. Victor, der am Tisch saß, spürt, wie sich sein Agent bei dem Geräusch zusammen so. Hat das Gefühl, der Anruf wird beruhigend Nachrichten bringen. Nahm das Telefon ab und macht sich auf das Schlimmste gefasst. Victor, hier ist der Anwalt, kam die Stimme vom anderen Ende. Damien Athenen et l'entrag auf das Sorgerecht gestellt. Beote, Mary Jane c'est psychisch instabil und Gefahr die Kinder. Das Gericht hat eine Erneuerung für nächste Woche setzt. Victor hat mit tief durch und kämpft darum, seinen Zorn zu interdrücken. Damien hat seinen Zug gemacht und den Kampf auf das juristische Feld vers la guerre, au sein et flus und Saint-Gel den Entschädung den Interchier machin content. Sind wir vorbereitet, fragt Victor und inclamert das Telefon fest. Wir haben die Aufnahmen und Dokument als sincère Obtverteidigung, aber Damien hat erst klassisch en Walt engagiert. Wir en arte Camp. Beretten sich auf das Schlimmste vor, antwortet der Anwalt ernst. Victor dankt ihm und legt au. Befindet sich in der Intertitel verfügbar sind. Nin last in die Geschichten tochant. Victor schlandert l'ensam durch die Erlöschtetangange des Supermarkt und Genos die Rue des Fruits en Morgen. Die Warsen liebst seit Zomenkofen, den üblichen Trubel des Tâches Meiden. Aber et fieliem et toi un jouenlich auf, als die Obstabtelen erect. En ginge muté, Mary Jane, atmu, ihr beiden kleinen Kinder beruhigend, waren sie versucht, enen Korb voler le Bansmittel in den Armen balancierant. Die Kinder waren sichtlich müd und ingrig, un temps mitran verschmierten Gesichtern, und Mary Jane sa überfordert aus, ihre Augen spiegelten sowohl Erschöpfung als auch Verzweiflung wieder. Victor jeltine und beobachtet sie aus Kurser entfernen, enen plötzlichen Stich des Mitgefühl verspürt. War sich nicht ganz sicher, warum die Zen so sehr berührt, aber sie weckt Ringen en vergangen etant, als und Bianca, sen verstorben froh, gemeinsam en Kofen Gingen, voler le ben und lachant. War et toi im Blick von Mary Jane, die Aruntuez, ou ici die last der Welt zu tragen chien, das jen tief berührt. Mi sanfte entschlossen et naert sich hier, vorsichtig, sie nicht zu erschrecken. Entschuldigen sie, brochant sie Hilfe. Fragt Mileiser und beruhigend d'estime. Mary Jane blickt auf, überrascht von dem Angebot des Freunden. Sie zwang sich zu einem kleinen Lächeln, obwohl ihre Augen den Stress verrieten, inter dem sie stand. Oh, ein Jet est gut, wir sind nur ein bisschen müde, antwortet sie, strich sich en Arstran aus dem Gesicht und versucht, sich zusammenzureißen. Victor nickt und bemerkt ihren Versuch, trotz des Wenen ihrer Kinder ruhig zu bleiben. Ist schwer, nicht wahr? Manchmal scheint der Tag zu beginnen, bevor wir über dafür sind, sagt mienem sanften Lächeln. Und Kinder, die haben immer so viel Energie, nicht wahr? Mary Jane kichert, obwohl en verhaltenes lachant war, das die Lasten de tête, die sie trug. Ja, das haben sie allerdings die kleinen klammerten sich an sie und beobachteten den Austausch zwischen ihrer Mutter und dem freundlichen Freunden Mileiser Nogier. Nach einem Moment führt Mary Jane ihr Kinder zur Kasse und Victor folgt ihr, jeltenen Respekt wollen abstand, konnt aber das Gefühl nicht abschütteln, das irgendwo helfen müsst. An der Kasse begann Mary Jane, ihr Artikel auf das Band zu legen, ihr Kinder waren jetzt ruhig, klammerten sich aber an sie und schauten aufmerksam zu. Die Kassiererin scannt jeden Artikel und Victor bemerkt, wie Mary Jane an ihrer Brieftasche nestelt und auf die Gesensum auf dem Bildschirm blickt, die E-Mail urd. Als der letzte Artikel gescannt war, sah sie auf das wenig Geld in ihrer Hand unterkannt, das nicht recht. Mienem leisen flüstert sie, ich muss ein paar Sachen zurücklegen sie segert und versucht zu entscheiden, welch Artikel sie zurücklassen sollt.
Aber bevor si etwa wegnehmen konnt, tra Victor vor und legt hier en tröstand and of die schulte. Nein, bit, lassen si mich das übernehmen, sagt mi enem warmen la Chaîne. Marie-Jane blickt auf, erschrocken. Oh nein, das kann ich nicht annehmen, Sir, begann sie und schüttelt den Kopf. Doch, das können Sie, ich beste darauf, erwidert Victor mi freundliche, aber feste Stimme. Betrachten Sie als en klein Geschenk. Wir à la ben Schwertage. Tranan stigen Marie-Jane in die Ogen und sie versücht schnell, si exublinseln, da sie nicht vor enem Franden zusammen brechen wollt. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dank. Vielen Dank, murmelt sie und blickt zu ihren Kindern, die Victor nämlich schüchternen la Chaîne der Erleichtern und bewundern sahen. Victor winkt den Kindern sanft zu und gab Marie-Jane en ermutigen nicken. Kein Grain, mir zu danken. Manchmal können die kleinsten Gesten den größten Unterschied machen, sagt Als für ihren Kopf bezahlt, nahm seine Saken und winkt ihr Leid zum Abschied. Marie-Jane sayem nach, imenoch facinslo über die Freundlichkeit, die sie gerade erfahren hat. Marie-Jane stand da, hielt ihr Kinder fest und verarbeitet imenoch die Freundlichkeit, die sich gerade erregt hat. Auf dem Weg konnte Victor nicht aufhören, an die Jange muté und ihr beiden kleinen Kinder zu danken. Etwa en diese begenu machtien nach danklich und liesien über seine Jeunen entschädigen und die lehre senos nach danken, set Bianca verstorben war. Das groß, stios fühlt sich jetzt noch en Samean. 5 Tage später wird Victor durch das Klingeln des Telefons auf dem kleinen Tisch neben seinem Sessel aus dem Schlaf gerissen. War dort am Vorabend geschlafen. Mi schlafrigestim antwortet wartant, das en falsch numese. Allô, monsieur. Victor, dit Stim am andran en Douarlez, aber si aten dringlichke, die Victor offrechte sitzen lies. Gia, hier yeste Victor. Ruftan, hier yeste Marie-Jane, die Frau, der si im Supermarkt geholfen haben. Erinern si sich, in ihrer Stim lagen ze gern, als obe hier penlich ien an Zurufen. Victor gesicht wird weche, als sich an die Jange muté und ihr Kinder erinert. Hat set diesem Tag mehrmal an sie gedacht, aber nie warte, ihr Stim wieder zu hören. Natürlich, Marie-Jane. Wie geht Ihnen? Geht den Kindern gut, fragt warmerzig. Am andran en en pause, je voll von enem tiefen Seufzer. Ich weiß nicht, wo ich anfangen soll. Ich wollt Ihnen nur noch einmal für das danken, was Sie jetan haben, aber ehrlich gesagt, sind die Dinge seitdem nur noch schwierige geworden ihr Stim zittert, als ob sie versucht, die Tränen zurückzuhalten. Victor zog sich zusammen. Kon sich nur vorstellen, welch Schwierigkeiten en Allergien muté wie Marie-Jane mit zwei kleinen Kindern hat. Was ist passiert, fragt sanft. Wir würden aus der Wohnung geworfen. Ich kon die Miet nicht bezahlen, habe sie lesu. Wir haben im Auto geschlafen. Ich wusste nicht, an wen ich mich sonst wenden sollte, und ich weiß nicht einmal, warum ich Ihnen das erzähle. Victor schloss für einen Moment die Augen und ließ die schwer ihrer Situation auf sich wirken. Wusste, wie es sich anfühlt, weil il floss du sein, wenn auch auf en anderweise. Der Verlust von Bianca hatten lehre in seinem Leben hinterlassen, aber der Gedanken en muté und ihr Kinder, die in einem Auto schliefen, trafien tief. Sie haben das richtig getan, mich an Zurufen, antwortet mit entschlossene Stimme. Wenn ich irgendetwas kann, zu helfen, lassen Sie mich bitte wissen, Monsieur. Victor, ich kann nicht mehr verlangen. Sie haben schon so viel getan, flüstert Marie-Jane, fast bechant. Victor begann auf und habe zu joen und überlegten gestern, was könnt. Plötzlich kam ihm eine Idee, auch wenn sie sich etwa impulsiv anfühlt. Hören Sie, Marie-Jane, ich haben Gastezime hier in meinem Haus. Wenn Sie möchten, können Sie und die Kinder bei mir bleiben, bis Ihnen besser geht. Ist nicht viel, aber ist sicherlich besser als das Auto am andran en der Straße schweigen, und Victor stellt sich vor, wie Marie-Jane ihre Optionen abwog. Wusste, dass sie nicht viel hat. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, antwortet sie schließlich mit brüchiger Stimme.
so etwa kann ich nicht annehmen. Ich möchte kein Last sein Victor kichert les. En Last? Marie-Jane, si waren kein Last. Ich lebe schon lange allein, und ewer schön, etwa Gesellschaft hier zu haben. Die Kinder brochen en sich Schlafplatz, und das allein ist schon wer nach en paar Augenblicken stimmt Marie-Jane widerströben zu. Okay, ich nehme es an, aber nur, bis ich wieder auf die Ben komme. Ich versprech, wir bleiben nicht lange Victor lachelt in sich hinein. Bleiben si, Solange si brochant. Kommen si, wanime si beresint donc, monsieur. Victor. Ich branche die Kinder et Nachmittag vorbei, sagt simi von emotionant erstikt estime. Victor legt auf und stand en moment da, aus dem Fenster blickant. Dison erhält seinen Garten, enen ORT, en dem und Bianca un zalige morgen zusammen verbracht retten. Jetzt wird saint aus mine en stimen, lachant und vieleich sogar etwa wenen je fült saint. Aber irgenduis purteer, das et die richtig entschädungoir. Spate en diesem Nachmittag kam Marie-Jane miren beiden Kindern, Mathieu und Bernard, zu Victoros. Sie retten nur ein paar tachant d'abe, die das nötigstantielten, was sie vor der Zwangsromung retten content. Die Kinder waren etwa ruhig, aber Victor konnten schime der erleichteren in ihren Augensäen. Erinnert sich, wie saint Gensuos als kein en ort der sichere Joesen war, und wollt Marie-Jane und ihrer Familie dasselbe Gefühl der Geborgen ebietan. Erin, Victor begrüßt sie herzlich und hielt die Tür auf. Marie-Jane lachelt zurück, etwa gerlich. Mathieu, der alte Reginge, klamert sich fest en Irande, waren Bernard Migrosen, ne dirigeant aux gens sich blickt. Victor Conseen, wie schöpft sie al waren, die strapazen de leban in enem auto waren in ihren Gesichtern deutlich zu erkennen. Donc, monsieur. Victor. Ich weiß nicht, wie ich Ihnen genug danken kann, sagt Marie-Jane les, als hat sie Kong, die Russen aus Süsteren. Victor winkt abe und zerstreut ihr Sorge. Bit, nenan si mich en fac Victor, und fühlen sie sich wisuos. Dieses hat mehr als genug Platz sagt Ihnen das Zimmer, das vorbereitet. Waren fac, aber gemütlich, mienem grossen Bett für Marie-Jane und ener zusätzlichen Matratz auf dem Boden für die Gingen. Hat sogar ein paar Blumen in en Vase auf den Nachttisch gestellt, in der Hoffnung, en ladan zu gestalten. Das ist so viel besser als das Auto, sagt Marie-Jane mi von emotionant erstikt estime, als si sich im Zimmer sa. Und auch sichere, antwortet Victor. Jetzt haben sie en ort, en dem si sich richtig ausruhen können die Gingen ranten la chance bet, und zum ersten Mal sa Victor en echt lachel noef Marie-Jane Gesicht. War ein kleiner Moment der Freude, aber bedeutete ihr die Welt. Wenn sie etwa brochant, lassen sie mich en fac wissant, sagt Victor und wand sich zum Joen. Victor, rief Marie-Jane les, bevor ging. Blieb stehen und blickt zurück. Ich weiß wirklich nicht, wie ich Ihnen danken soll, sagt sie mi von dankbarke erstikt estime. Das ist so viel mehr, als ich mir hat wünschen können sie müssen mir nicht danken, Marie-Jane, ich helf gern. Chant ihren freundlich lacheln, obwohl sen Augen en och von trorike retten, als ob sich en etwa oder gemanden aus seiner Vergangenheit erinnert. Marie-Jane bemerkte, sagt aber nicht. Och sie wüsst, wie sich anfühlt, en stilen Schmerz zu tragen, und in diesem Moment spürt sie, dass sie und Victor en tiefer Verstand nicht elten. Zwei Menschen, die Jolitan retten und durch freundlich zusammen führen. In diese Nacht, nachdem ihr Gingen, Mathieu und Bernard, endlich geschlafen waren, tra Marie-Jane les aus dem Zimmer. Sie bemerkt Victor, der allein im Garten saß und zum Sternenhimmel aufblickt. Sie gert, ainsi ob sie jensteren sollt, entschie sich dann aber, sich zu Geselan. Ist alle in Ordnung, fragt sanft, noch zu den Sternen blickant. Ja, ich dachte nur, ich lässt Ihnen Gesellschaft. Wenn Ihnen nicht ausmacht, antwortet sie und setzt sich auf den Stuhl neben ihn. Victor lachelt und schätzt die Gest. Der Garten, den und Bianca jarlanget fleretten, war in diese Jahres am schönsten. Die Blumen standen in volle Blut, und der Duft feuchter lag in der Luft.
Marie-Jane bewundert die Blumen und Sträuche und spürt, wie en well der über sie kam. Ist wunderschön, sagt sie les und nahm die Farben und Düfte des Gartens in sich auf. Kümmern sie sich ganz allein darum, Gia, cette Bianca verstorban ist Saint-On war nicht bitter, nur von einer leisen Melancholie gefahr. Sie hat diesen Garten geliebt. Wir haben hier Stunden verbracht. Jetzt pflege ich ihn für ein beide Marie-Jane blickt ihn und spürt das Gewicht seiner Wort. Sie kann die Arvon en Samket, die Ertrug, nur zu gut, und trotz ihrer regenant Kampf verspürt sie en well des Mitgefühl für Victor. Das muss schwer sein, flüstert sie. Et mir so leid, Victor schüttelt sanft den Kopf. Das Leben ist so. Nimmt ein Enich dinge, gibt ein Aber an der Zurück blickt zu ihr inube und schankt ihr en Schwach lächeln. Wisi und ihr Gingen. Vieleich brocht ich mehr Gesellschaft, als mir bewusst war Marie-Jane lächelt zurück, wird aber bald ernst. Victor, ich muss ehrlich zu Ihnen sein, warum wir in diese Situation sind. Ist nicht nur die Zwangsräumung sie gert und sammelt ihren Mut. Ich bin auf der Flucht vor meinem Ex-Mann, Damien. Ist en gefährliche Mann, sehr kontrollierend. Als ich versucht, ihn zu verlassen, hat mein Leben gemacht. Deshalb haben wir ein sehr vers Laurent. Hat dafür gesorgt, dass ich nirgendwo ein konnte Victor les und namir offenbaren auf. Hat gespürt, dass mer ihrer Geschichte steckt, aber hat nicht mi etwas so düsterem gerechnet. Et mir so leid, für Marie-Jane fort. Ihr Stim war volle Scham. Ich wollte sie nicht in Gefahr bringen. Wenn herausfinde, dass wir hier sind, Victor unterbrach sie sanft und legt ihr en beruhigend auf die Schulter. Sie und die Gingen sind hier sicher. Ich verspreche. Damien wir sie nicht finden. Ich werde dafür sorgen Marie-Jane seinen, überrascht von der Festigkeit in seiner Stimme. War das erste Mal seit langer Zeit, dass sie sich wirklich sicher fühlt. Donc, sagt sie mit Tränen in den Augen. Victor nickt, und in diesem Moment wusste dass sich sein Leben auf en Weise ändern würde, die sich nicht vorgestellt hat. In den folgenden Tagen wird Victor aus durch die Anwesenheit von Marie-Jane und ihren Kindern lebendig. Das Lachen von Mathieu und Bernard erfüllt die Stilen Rom, und Victor ertappt sich dabei, wie lächelt, anime ihr Kichern aus dem Garten hört. Hat nicht bemerkt, wie sehr dies Arvon Energie vermisst hat, bis jetzt. Marie-Jane, dankbar für Victor Freundlichkeit, tat ihr best, imos zu helfen. Sie kocht malzetan, romt auf und kümmert sich vor allem den Garten, den Victor und Bianca so sehr geliebt retten. Ihr sanft Pflege der Pflanzen blieb nicht unbemerkt. Sie haben en Enchant dafür, bemerkt Victor en Morgan, als ihr Zusa, wie sie ne Blumen in der Beete pflanzt. Marie-Jane lächelt und wischt sich etwas von den Anden. Men muté pflegt zu sagen, das Pflanzen die Liebspuren können, die man insistet. Ich schätze, dass ist en Sach, die sie mir beschbragt hat und die mir geblieben ist Victor beobachtet sie en moment lang schweigen. War etwas beruhigend dans ihrer Gegend war, als ob die Pflege des Gartens ihrer war, den Schmerz ihrer Vergangenheit zu lindern. Sie pflegen diesen Garten, als ihr Regenet, sagt les. Sie seien überrascht und lächelt dann mi en Mosch von Trorike. Vieleich, weil sich in Jouisse so anfühlt, sie eltine und blickt auf die neue gepflanzten Blumen. Ihr ihnen und den Gingen hab ich das Gefühl, dass ich anfange, etwas zu erschaffen. Etwas, das mir nicht genommen werden kann Victor nickt und verstan Genot, was sie meint. Fühlt dasselbe. Die Ensamkeit, die set Bianca todem gesucht hat, verblasst. Setzt durch ein Gefühl der Synaptike, von dem dacht, wurde nie wieder spüren. Aber im Lauf der Tag konnte den Schatten, der über ihnen schwebt, nicht abschütteln, Damien. Sen bedrohlich anwesenet war imenoch en Geist in Marie-Jane Leben, und Victor wust, dass sie en Frühe oder Spate konfrontieren müssten. En ruigeant avant, als Victor im Wohnzimmer las, gesellt sich Marie-Jane zu ihm. Die Gingen schliefen bere, und das en sich geroch war das sanft Rachen der Blatter drossen. Victor, ich hab nach gedacht, begann sie misegerlichem Ton.
Worüber, Schloss Saint-Buch und Chant hier Senvol Aufmerksamkeit. Über Damien. Ich glaub nicht, dass wir für immer hier bleiben können. Admittel, und könnt ein irgendwann finden, GAB simi angst volestim zu. Victor Soft, den wust, das sie recht hat. Aber wust auch, dass Marie-Jane und die Gingen irgendwo an der 50 ans. Der Gedank, dass Damien si hier finden könnt, erfüllt ihn mi fürcht. Wir werden en Lösung finden, Marie-Jane. Ich versprech, si zu schützen, und je know das werd ich tun, sagt mi fest estime. Vielleicht kann ich mi enem Wald sprechen, zu sehen, ob en möglich gibt, ien rechtlich von ihnen fernzuhalten. Marie-Jane sayenen, überrascht von seiner Entschlossenheit. Würden sie das wirklich für ein fragt sie mit Tränen in den Augen. Natürlich, antwortet mi enem sanften lächeln. Ich war noch nigement, der Taten los usiet, wenn ich weiß, dass ich etwas kann si sankt den Kopf und Kampf gegen die Tränen. Si war je want, alle Alain zu bewältigen, und die Vorstellung, dass je m'embere war, ihr selbst los helfen, war fast überwältigend. Ich weiß nicht, wie ich ihnen danken soll, Victor. Sie sind ihnen sehr lebensgetreten, als ich ken auf nun mehr hat Victor lächelt zurück. Manchmal überrascht das Leben ofenweise, die wir nie erwarten. Ich war so lange allein, und jetzt? Sie haben wieder Leben in dieses gebracht. Ich glaub, ich bin der Genige, der ihnen danken sollte Marie-Jane erwidert sans lächeln, aber Victor kon die Sorge noch in ihren Augen sehen. Wust, tröstend Wort waren gut, aber Taten waren besser. Am nächsten Tag für Victor in die Stadt, sich mi enem Wald über Marie-Jane voll überraten. In der Zwischense blieb Marie-Jane mit den Gingens aus und beschäftigt sie im Garten. Victor wust, dass sie ständig nervös war und sich immer auf das Schlimmste vorbereitet, und konnte ihr nicht verdanken. Damien war nicht bedrohung, und Victor war entschlossen, sich herzustellen, dass sie nicht erreichen konnte. Als Victor nach Hause zurückkehrt, fand Marie-Jane auf der Veranda sitzend, in Gedanken vers Laurent. Gibt Neuigkeiten, fragt sie, und sich auch nur Südrein, ien an Usean. Ja, antwortet und setzt sich neben sie. Der Anwalt sagt, wir könnten en enstweilig Verfügung beantragen. Sie ist nicht naransiche, aber sie wird zumindest en rechtlich Barriere zwischen ihnen und Damien schaffen Marie-Jane Soft, ihr Histoire von Sorge Zekne. Victor, sie verstehen das nicht. Damien bekommt immer, was will. Hat überall Freund, Leut, die beresint, zu helfen, zu finden. Ich will nicht, dass sie zu sehr involviert werden. Wenn herausfinden, dass wir hier sind, wir auch ihnen sein Victor legt hier en beruhigeant danda. On est fichu. Race s'estompa légèrement. Rémi est pragmatique. Il soutiendra celui qui a l'air de gagner. En ce moment, c'est Victor parce que je suis restée silencieuse. Mais quand j'entrerai dans cette salle d'audience, je vais faire comprendre qui est aux commandes. Naomi hocha la tête, mais son front se plissa. Et si Rémi ne mord pas? Il a 2 millions de dollars en jeu dans cette start-up. Ce n'est pas de la petite monnaie, même pour lui. Alors nous nous assurons qu'il voit Victor pour ce qu'il est, dit Zara. Un menteur, un tricheur et un handicap. Rémi déteste le risque. Nous lui donnerons toutes les raisons dont il a besoin pour lâcher Victor. Naomi leva sa tasse de café dans un simulacre de toast. A allumé cette mèche et à la regarder brûler. Zara trinqua avec sa tasse d'expresso. À la révélation. Le matin de l'audience, Zara se déplaçait dans sa cuisine avec la grâce d'une danseuse, son peignoir de soie effleurant les comptoirs en marbre. La maison de plage était calme, le calme avant la tempête. Elle avait envoyé un texto à Victor la nuit précédente, « Je prépare le petit déjeuner. Sois là à 8 heures. » Il avait répondu par un seul mot, « D'accord. » Maintenant, l'odeur des pancakes et du bacon emplissait l'air, un choix délibéré, le plat préféré de Victor. Zara retourna un pancake d'un coup de poignet, son visage serein mais ses yeux vifs. Elle avait passé les 2 dernières semaines à se préparer pour ce moment, et chaque détail était parfait. Victor entra à 8h02, son costume impeccable, ses cheveux gominés à la perfection. Il ressemblait à un homme qui avait déjà gagné.
Ça sent bon, dit-il en se glissant sur une chaise à l'îlot de cuisine. Je ne savais pas que tu cuisinais encore. Zara ne se retourna pas, sa voix légère. Je prends du temps pour les occasions spéciales. Il eut un sourire narquois, attrapant un verre de jus d'orange. Tu essaies de m'amadouer avant le tribunal? Ça ne marchera pas, Zara. Tu aurais dû signer les papiers quand je te les demandais. Elle posa une assiette devant lui, remplie de pancakes, de bacon et d'un filet de sirop d'érable. Mange, dit-elle, son ton neutre. Tu auras besoin de force. Victor haussa un sourcil mais se mit à manger, inconscient de la pointe d'agressivité dans sa voix. Tu sais, dit-il entre deux bouchées, j'ai presque pitié de toi. Te présenter aujourd'hui, faire une scène, ça ne changera rien. La juge verra que tu n'es qu'une épouse bafouée sans preuve. Zara s'appuya contre le comptoir, sirotant son café. C'est ce que tu penses que je suis? Bafoué. Il haussa les épaules, coupant un autre morceau de pancake. Tu es blessé. Je comprends. J'ai tourné la page, et tu es coincé dans le passé. Mais faire traîner ça? C'est embarrassant, Zara. Pour toi. Son sourire était aussi fin qu'une lame de rasoir. Embarrassant. C'est un mot intéressant. Dis-moi, Victor. Comment Lola gère-t-elle les projecteurs? Elle semblait, nerveuse la dernière fois que je l'ai vue. La fourchette de Victor s'arrêta en l'air, ses yeux se plissant. Laisse Lola en dehors de ça. Elle n'a rien à voir avec notre bazar. Oh, elle est dedans. Dit Zara, sa voix douce mais mortelle. Jusqu'au cou. Vous deux. Il posa sa fourchette, se penchant en arrière sur sa chaise. Tu bluffes. Tu n'as rien, Zara. Pas de preuve. Pas de levier. Tu espères juste que je vais craquer. Scoop, je ne le ferai pas, Zara inclina la tête, l'étudiant comme un prédateur évaluant sa proie. Nous verrons. Elle jeta un coup d'œil à l'horloge. Tu devrais y aller. Il ne faudrait pas que tu sois en retard pour ton grand jour. Victor se leva, s'essuyant la bouche avec une serviette. Tu fais une erreur, dit-il, la voix basse. Mais très bien. Joue ton petit jeu. Je te verrai au tribunal. Le sourire de Zara ne faiblit pas, on se voit là-bas. Alors qu'il sortait, elle murmura pour elle-même. Tu n'as aucune idée de ce qui t'attend. Une heure plus tard, Victor et Lola étaient assis sur la banquette arrière de sa Bentley, en route pour le palais de justice. La ligne d'horizon de Miami brillait au loin, tout en vert et en ambition. Victor était de bonne humeur, son bras drapé autour des épaules de Lola, une coupe de champagne à la main. L'intérieur de la voiture sentait le cuir et l'eau de Cologne, une bulle de luxe qui correspondait à son humeur. À nous, dit-il en levant sa coupe. D'ici ce soir, Zara, c'est de l'histoire ancienne. Et tu seras la nouvelle Madame Victor. Lola trinqua avec lui, mais son sourire était crispé. Tu es sûr qu'elle ne va pas tenter quelque chose? Elle a été trop silencieuse, Victor. C'est bizarre. Il rit, l'écartant d'un geste. Le silence, c'est la peur. Elle n'a rien, chérie. Pas de preuves, pas d'alliés. Elle est probablement à mi-chemin de Paris alors qu'il est. En train de lécher ses plaies. Lola sirota son champagne, ses yeux se tournant vers la fenêtre. Je ne sais pas. Cette nuit-là à la maison de la plage. Elle n'a même pas crié. C'était flippant. Victor roula des yeux. C'est juste Zara. Tout en glace, pas de feu. Elle se présentera, fera un petit discours triste, et la juge me donnera tout. La villa, l'entreprise, l'argent de Rémi. Tout. Lola bougea sur son siège, sa robe rouge captant la lumière. En parlant de la villa, quand est-ce qu'on peut emménager? J'ai des idées pour la piscine. Peut-être un jacuzzi. Bientôt, dit Victor en la coupant. Une fois les papiers signés, c'est à nous. Zara n'a même pas transféré l'acte de propriété. Tu peux le croire? Elle est tellement occupée à jouer les martyrs qu'elle a oublié de protéger ses propres biens. Les yeux de Lola s'écarquillèrent. Attends, donc c'est toujours à son nom. Pour l'instant, dit Victor en souriant narquoisement. Mais pas pour longtemps. Mes avocats s'en occupent. Lola hocha la tête, mais ses doigts se resserrèrent autour de sa coupe. Et Rémi?
Il est toujours partant. Le sourire de Victor vacilla une fraction de seconde. Rémi va bien. Il me rencontre demain pour finaliser les 2 millions de dollars. Tant que ce divorce se passe sans encombre, il est partant. Et si ce n'est pas le cas, demanda Lola, sa voix à peine plus qu'un murmure. La mâchoire de Victor se contracta. Ça le sera. Arrête de t'inquiéter. Tu me casses l'ambiance. Lola se força à rire, se penchant contre lui. D'accord, d'accord. À la villa, alors. Et à nous. Ils trinquèrent de nouveau, mais alors que Victor buvait son champagne, les yeux de Lola s'attardèrent sur la ville qui défilait, son malaise grandissant. Victor pouvait bien célébrer, mais quelque chose lui disait que Zara n'en avait pas encore fini. La veille de l'audience, Victor était assis dans le salon privé d'un club huppé de Miami, le genre où l'éclairage est tamisé, les boissons hors de prix, et la clientèle parle à voix basse de pouvoir et d'argent. L'air sentait la fumée de cigares et l'ambition. En face de lui, oncle Rémi sirotait un verre de scotch vieilli, ses cheveux argentés captant la lueur du lustre au-dessus. Rémi avait la soixantaine avancée, vif comme une lame, avec la réputation de transformer de petits investissements en empires. Il était aussi la clé de l'avenir de Victor, une bouée de sauvetage de 2 millions de dollars pour leur start-up technologique, suspendue juste hors de portée. Victor se pencha en avant, ses coudes sur la table polie, son sourire étudié. Alors, oncle, tout est prêt pour demain, n'est-ce pas? Le divorce est conclu, Zara est dehors, et ton argent entre en jeu. Rémi fit tourner son scotch, son expression indéchiffrable. Prêt, dit-il, le mot sec. Mais j'ai besoin de garanties, Victor. Ce divorce, c'est compliqué. Les affaires compliquées font perdre de l'argent. Victor fit un geste de la main, balayant l'inquiétude. Ce n'est pas compliqué. Zara n'a rien. Pas de preuves, pas de combativité. Elle se présentera et pleurera, ou elle ne se présentera pas du tout. Dans tous les cas, je m'en sors sans une égratignure. Les yeux de Rémi se plissèrent, étudiant Victor comme un joueur d'échecs évaluant un adversaire. Sans une égratignure, répéta-t-il. C'est un mot audacieux pour un homme qui a été négligent. Le sourire de Victor vacilla, mais il se reprit rapidement. Négligent? Allons, oncle. Tu me connais. J'ai la situation sous contrôle. Les chiffres de l'entreprise sont solides, les investisseurs sont alignés, et avec tes 2 millions de dollars, nous serons intouchables. Rémi posa son verre, le tintement sonore dans le salon silencieux. Les chiffres de l'entreprise sont solides grâce à Zara, dit-il, sa voix basse mais pointue. C'est elle qui a construit la plateforme, obtenu les brevets. Tu es la façade, Victor, mais elle est le cerveau. Tu es sûr de vouloir qu'elle parte? La mâchoire de Victor se contracta, ses doigts tambourinant sur la table. Zara est remplaçable, dit-il, son ton sec. Elle profite de mon travail depuis des années. J'ai Lola maintenant, elle a l'énergie, la vision. Elle apportera de la fraîcheur. Rémi haussa un sourcil, un léger sourire narquois aux lèvres. Lola. La fille à la robe rouge. C'est elle, ta vision. Victor se hérissa, se penchant en arrière sur sa chaise. Elle est loyale, oncle. C'est plus que ce que je peux dire de Zara. Elle m'a sapé, a essayé de te monter contre moi. Tu penses que je ne le vois pas? Le sourire narquois de Rémi s'effaça, remplacé par un regard froid et calculateur. Je vois tout, Victor. Y compris les virements bancaires que tu ne pensais pas que je remarquerais. Ce vers des comptes offshore. Tu veux bien m'expliquer? Victor se figea, sa gorge se nouant. C'étaient des dépenses professionnelles. Des prêts temporaires pour maintenir la start-up à flot. Tout est en règle. Rémi se pencha en avant, sa voix à peine plus qu'un murmure. Ne me mens pas, mon garçon. Je joue à ce jeu depuis avant ta naissance. Tu veux mon argent? Le divorce doit se dérouler sans accroc, sans surprise. Et ces comptes? Ils ont intérêt à être équilibrés d'ici demain. Victor se força à rire, mais le son était tendu. Pas de surprise, oncle. J'ai la situation en main. Tu verras. Rémi se leva, boutonnant sa veste de costume. Je l'espère. Pour ton bien. Il sortit, laissant Victor seul avec son verre à moitié vide et un sentiment de malaise grandissant.
Le tribunal était une cocotte minute, l'air épais d'anticipation. L'horloge murale avançait vers 10 heures, chaque seconde amplifiant la tension. Victor était assis à la table du demandeur, son sourire narquois toujours en place mais tendu sur les bords. Lola, à côté de lui, tripotait son sac à main, son rouge à lèvres vif contrastant avec son visage pâle. La galerie bourdonnait de chuchotements, les journalistes tapant furieusement, leur téléphone s'illuminant de mise à jour en direct. Un tweet d'un compte de potin local disait « Zara toujours portée disparue ». Victor sur le point de gagner par défaut. #drame divorce. La juge Hélène était assise à son banc, ses yeux vifs balayant la salle. Sa patience s'amenuisait visiblement, ses doigts tapotant légèrement une pile de documents. La chaise de Zara restait vide, une accusation silencieuse qui planait sur les débats comme un nuage d'orage. L'huissier, debout près de la porte, vérifia sa montre. 2 minutes, annonça-t-il, sa voix coupant court au bavardage. La foule se tut, mais l'énergie ne fit que s'intensifier. Victor se pencha vers son avocat, murmurant. « Elle ne vient pas. Je te l'avais dit. C'est dans la poche. » Son avocat, un homme aux cheveux gominés et au sourire prédateur, hocha la tête. « Si elle ne se présente pas, la juge statuera en notre faveur. Les actifs, l'entreprise, tout est à toi. » Lola entendit. Ses épaules se détendirent légèrement. Elle se pencha plus près de Victor, sa voix basse. « Alors c'est bon ? La villa est à nous. » Le sourire de Victor s'élargit. « À nous, chérie. D'ici midi, on sabrera le champagne sur la plage. » Mais tout le monde n'était pas convaincu. Au 3e rang, oncle Rémi était assis les bras croisés, son visage un masque de calme. Il n'avait pas parlé depuis son arrivée, mais sa présence était pesante. Une journaliste à proximité murmura à sa collègue. « Rémi ne croit pas au jeu de Victor. Regarde-le. Il attend quelque chose. » Sa collègue, griffonnant des notes, hocha la tête. Zara est son joker. Si elle se présente, tout bascule. La juge Hélène s'éclaircit la gorge, attirant tous les regards. « Monsieur Victor. » dit-elle, son ton glacial. « L'absence de votre femme est notée. Vous avez 1 minute pour expliquer pourquoi je ne devrais pas procéder sans elle. » Victor se leva, boutonnant sa veste avec panache. « Votre honneur, l'absence de Zara parle d'elle-même. Elle a eu des semaines pour se préparer, et elle a choisi de fuir. Je demande respectueusement que nous avancions. La preuve est claire, je suis la partie lésée ici. » Les yeux de la juge se plissèrent, son regard perçant. « Lésée. » répéta-t-elle, le mot dégoulinant de scepticisme. « Nous verrons ça. Asseyez-vous. » Victor s'assit, son sourire narquois vacillant. Lola murmura. « Elle est si grossière. Pourquoi fait-elle traîner les choses ? » « Parce qu'elle le peut, » siffla Victor en retour. « Reste calme. » L'horloge sonna 9h59. La salle retint son souffle. Dehors, devant le palais de justice, la rue de Miami était un cirque. Les paparazzis grouillaient sur les marches, leurs appareils photo crépitant sur tout ce qui bougeait. Naomi se tenait près du trottoir, son téléphone serré dans sa main, ses yeux scrutant l'horizon. Elle faisait les 100 pas depuis 20 minutes, ses talons usés par le béton. La foule était agitée, leurs murmures s'intensifiant à l'approche de leurs limites. Un journaliste, un homme dégingandé avec un microphone, se fraya un chemin vers Naomi. « Madame Naomi. Des nouvelles de Zara ? Va-t-elle manquer l'audience ?» Naomi lui lança un regard qui aurait pu faire fondre l'acier. « Dégagez » lança-t-elle en se détournant. Le journaliste hésita, puis recula, marmonnant à son caméraman, « Elle cache quelque chose. » Naomi vérifia de nouveau son téléphone. Pas de message de Zara. Elle marmonna entre ses dents. « Allez, ma belle. Où es-tu » Puis, du bout de la rue, un rugissement sourd et guttural coupa le bruit. Les têtes se tournèrent. Le son était reconnaissable entre tous, un moteur customisé, profond et prédateur, comme une panthère traquant sa proie. Une limousine noire et élégante tourna au coin, ses vitres teintées reflétant le soleil du matin. La foule s'écarta, les appareils photos se tournant vers le véhicule alors qu'il ralentissait pour s'arrêter devant le palais de justice. Les lèvres de Naomi se courbèrent en un sourire.
C'est ma fille, murmura-t-elle. L'huissier, qui était sorti pour surveiller la foule, se figea, la main sur sa radio. Qu'est-ce que c'est que ça, marmonna-t-il, les yeux écarquillés. Il parla dans sa radio. On a une situation devant. Limousine noire, on dirait un VIP. À l'intérieur de la salle d'audience, le bruit du moteur filtrait par les fenêtres, un faible vrombissement qui fit taire les chuchotements. La tête de Victor se tourna brusquement vers la porte. Son sourire narquois s'estompant. Lola serra son sac à main, ses jointures blanches. « Qu'est-ce que c'est que ce bruit » demanda-t-elle, la voix tremblante. Victor ne répondit pas, ses yeux fixés sur l'entrée. Oncle Rémy se pencha légèrement en avant, sa façade calme se fissurant pour la première fois. Un journaliste à l'arrière tweeta. « Quelque chose se passe. Une limousine vient de s'arrêter. Est-ce que Zara est là ?» Hashtag confrontation au tribunal. L'huissier rentra, le visage rouge. Il se pencha vers la juge Hélène et murmura. « Votre honneur, il y a un véhicule à l'extérieur. On dirait que quelqu'un s'apprête à faire une entrée. » Les lèvres de la juge Hélène tressaillirent, la plus légère pointe d'amusement dans ses yeux. « Notez, dit-elle. Voyons de qui il s'agit. » La portière de la limousine s'ouvrit, et le temps sembla ralentir. Une seule jambe sortit d'abord, vêtue d'un tissu blanc sur mesure qui scintillait au soleil. La foule haleta alors que Zara sortait, sa présence commandant la rue comme une reine réclamant son trône. Elle portait son ancienne robe de mariée, réinventée en un tailleur-pantalon puissant, aux lignes nettes, parfaitement ajustées, avec un décolleté en V profond qui était à la fois élégant et défiant. Ses cheveux sombres étaient relevés en chignon, une seule épingle en diamant captant la lumière. Elle ressemblait à la vengeance personnifiée. Les appareils photo éclatèrent, les flashs aveuglant alors que les paparazzis se précipitaient. « Zara ! Zara !» criait-il, leur voix formant un chœur chaotique. Elle ne leur prêta aucune attention, ses yeux fixés sur les portes du palais de justice. Julius, le chauffeur, se tenait à côté de la limousine, sa carrure imposante dans un costume noir. Il lui fit un signe de tête subtil, son expression indéchiffrable. Naomi se fraya un chemin à travers la foule, son visage s'illuminant d'un grand sourire. « Tu l'as fait » dit-elle, sa voix assez basse pour que seule Zara l'entende. « Tu as l'air d'une sacrée légende. » Les lèvres de Zara se courbèrent légèrement, mais sa concentration ne faiblit pas. « Reste près de moi » dit-elle. Ce n'est que le début. À l'intérieur de la salle d'audience, la radio de l'huissier crépita. « Elle est là » rapporta une voix. « Zara arrive. » Le visage de Victor pâlit, ses mains agrippant la table. Lola murmura. « Pas possible. » Elle n'oserait pas, les portes s'ouvrirent en grand, et Zara entra, ses talons claquant sur le sol en marbre. La salle se tut, tous les yeux rivés sur elle. Elle tenait un élégant dossier noir dans une main, sa posture royale, inflexible. Le tailleur-pantalon issu de sa robe de mariée était un chef-d'œuvre, son tissu blanc contrastant vivement avec le drame sombre du moment. Lola haleta, sa main volant à sa bouche. Le sourire narquois de Victor avait disparu, remplacé par un air d'incrédulité stupéfaite. Les yeux d'oncle Rémy s'écarquillèrent, une lueur de respect traversant son visage. Les journalistes dans la galerie se dépêchèrent de capturer l'instant, leur téléphone bourdonnant de mise à jour. Un tweet disait « Zara vient d'entrer en portant sa robe de mariée comme un tailleur. » Iconique. Victor est secoué. Hashtag Zara défonce tout. Zara s'arrêta au centre de la pièce, son regard balayant la foule avant de se poser sur la juge Hélène. Elle inclina légèrement la tête, un geste de respect. « Votre honneur » dit-elle, sa voix claire et ferme. « Je suis prête. » Les yeux de la juge Hélène brillèrent d'une lueur approbatrice. « Il semblerait, dit-elle. Prenez place, Madame Zara. Commençons. » Le tribunal était un théâtre, et Zara en était la star. Alors qu'elle avançait dans l'allée, son tailleur-pantalon puissant, réinvention de sa robe de mariée, brillait sous les lumières fluorescentes, son tissu blanc une déclaration audacieuse de défi et de renaissance. Le claquement de ses talons résonnait comme un métronome, chaque pas délibéré, autoritaire. La galerie était figée, bouche bée, les téléphones levés pour immortaliser l'instant. Les journalistes se dépêchaient de Twitter, une publication d'un compte de potin local disait. Zara vient d'entrer dans un tailleur-pantalon fait de sa robe de mariée.
Le visage de Victor égale inestimable. Hashtag icône du tribunal. Victor était assis, rigide, à la tas.